Ja. Bernhard, Mensch, alles klar? Ah, Wolfgang, was machst du? Ich züchte Rentiere. Die da? Ja. Der Bauer kräftig flucht, er sein Hirsch im Grün sucht. Sind die Felgen gelb, bist du der Held. Wer Popel isst und doppelt kaut, kauft auch das, was John dir baut. Gott schuf Mensch und Tier und der Teufel den John Deere. Was willst du mir damit sagen? Weiß ich nicht. Oh, ist mir gerade so eingefallen. Dein Johnny hat weniger Leistung als mein Pony. Mein Johnny, mein bestes Pony. Ist aber halt nur ein Pony und kein Stier. John Deere und Bier, das brauchen wir. Du fährst John Deere, du brauchst kein Bier. John Deere und der Tag gehört dir. Mir? Ich fahr kein John Deere. Advent, Advent, dein Fenster brennt. Noch so ein Spruch, Kieferbruch. Erst einer, dann zwei. Dann drei, dann vier. Dann steht der John Deere vor der Tür. Und wenn der Johnny nicht mehr rennt, dann gibt's einen neuen Trecker namens Fendt. Aber die Ehre, fahre John Deere. Was hast du? Die Ehre. Keine Ehre. Eine Misere. Der John Deere brüllt, der Fahrer lacht. Hat schon wieder ein Fendtblatt gemacht. Wenn's vorne brüllt und hinten kracht, hat der Bauer seinen John Deere angemacht. Echte Helden, gelbe Felgen. Wer's glaubt, wird selig. Oder evangelisch. Ja, genau. Weil es eh Weihnachten. Aber jetzt mal ehrlich. Was machst du mit den ganzen Hirschen hier? Hab ich doch schon gesagt, ich züchte die. Und jetzt im Ernst? Züchten. Züchten. Wirklich züchten? Ja. Züchten? Ja. Züchten? Ja. Züchten? Ja. Das ist ja ein Ding. Jo. Und wofür? Darf ich nicht sagen. Warum nicht? Ist ein Geheimnis. Ach Quatsch. Doch. Wird der Bauer dösig und stur, muss er mal zur Kur. Kommt der Nachbar rüber, kriegt er gleich einen drüber. Woher die Aggressivität? Das mit den Rentieren braucht aber keiner wissen, ja? Was erzählst du da überhaupt für einen Quatsch? Nächste Tag kommt auch so eine Reporterin. Alles wollen die wissen. Okay, okay. Soll mich doch einfach nur in Ruhe lassen. Mann. Irgendwas ist doch hier im Busch. Ach Quatsch. Das ist doch nur der Kleine da vorne. Der ist noch ein bisschen ängstlich. Die können doch nicht selber fahren. Natürlich können die das nicht. Wieso sollten sie denn? Ja, meine ich doch. Gelber Hirsch auf grünem Feld kostet den Bauern Zeit und Geld. Gelb und Grün bringt den Motor zum Glühen. Was ist grün und hüpft am Acker? Hm? Ein John Deere mit Allradflug und Packer. Was war das? Lieber ein Hirsch auf der Haube als ein Spalz im Kopf. Hold my beer while I smoke this deer. Kein Mensch, kein Tier. Es ist eine Maschine und zwar ein John Deere. Du verarschst mich doch. Quatsch. Bist du nicht ausgeschlafen oder was? Geh doch mal ins Bett. Das tue ich doch. Wann warst du denn gestern wieder im Bett? 1 Uhr. Ja, da war ich auch im Bett. Aber schon länger. Was hast du eigentlich für einen Fendt? Ja, den da. Ah. Ein neues Modell. Ja und? Die haben doch auch alle nicht mehr so viel Zug wie früher. Warum? Weil die Scheibe vorne nicht mehr aufgeht. Sag mal, bist du Akademiker? Nein. Ja, dann mach dich vom Acker, ich hab zu tun. Wolfgang, mach gut. Bernhard, mach gut. Alten Fendtfahrer der. So. Und jetzt ab auf die Weide mit euch. Komm, husch, husch.